Mit einer Spannweite von 1,80 Meter ist der australische Tölpel Morus serrator ein auffälliger, fast weißer Seevogel, der in den Küstengewässern Neuseelands vorkommt. Man findet sie einzeln bei der Futteraufnahme, aber auch in den großen Kolonien wie etwa hier am Muriwai Beach, einem Brutgebiet nordwestlich der einzigen Millionenstadt Neuseelands, Auckland. Die Flügelspitzen der Vögel und die Schwanzfedern sind schwarz und am Nacken sind die Vögel hellgelb. Der keilförmige Schnabel ist blaugrau. Um die Augen herum sind die Tölpel auffällig blau gefärbt. Männchen und Weibchen können im Feld nicht wirklich unterschieden werden, aber die Jungtiere sind im Gegensatz zu den Adulten dunkelbraun-weiß gefleckt. Mit einem Alter von 3 Jahren ist dieses Gefieder komplett weiß. Der australische Tölpel nistet in engen Kolonien auf dem neuseeländischen Festland, auf Küstenfelsen, Inseln sowie in Südostaustralien und Tasmanien. Die größte neuseeländische Kolonie besteht aus 5000 Paaren, wobei diese hier etwa 1000 Paare zählt. Die Tölpel ernähren sich zumeist aus Gewässern im Bereich des Kontinentalschelfs. Für das Nisten selbst bevorzugen die Vögel ebene Flächen und weniger Klippvorsprünge. Die Brutsaison beginnt im Juli, wenn die ersten Tiere zu den Brutplätzen zurückkehren, und endet im März bzw. April, wenn die Jungen Flügge werden. Dabei treffen die Männchen früher als die Weibchen ein und besetzen ihr altes Nest oder bauen ein neues auf und verteidigen dies. Die Vögel legen jeweils ein Ei, selten sind es zwei. Viele Paare sind monogam, es kommt aber auch zu Partnerwechseln.